war im Urlaub, weißt du das? Ja, in Italien und in Spanien, ja. Und ich habe total viele Freunde gemacht. Viele Freunde gemacht? Wie, ist das falsch? Ja, natürlich. Warum? Freunde machen? To make friends, zur Pongyo. Das ist Englisch. Ah, das ist Englisch? Mhm. Und Chinesisch. 我在度假的时候我做很多朋友嘛，对不对? I made a lot of friends, Englisch, Chinesisch. Ja, und auf Deutsch? Oh, da gibt es viele Möglichkeiten. Viele Möglichkeiten, ja, schön mal. Zum Beispiel? Freunde finden. Ah, das heißt also, im Urlaub habe ich viele Freunde gefunden. Mhm. Oder? Oh, Freundschaft schließen. Ah, Moment. Freundschaft schließen. Freundschaft schließen. Freundschaft schließen. Yo, Idee ist mal über der Freundschaft schließen. Schließen. Das ist 说起来嘛, Freundschaft schließen, ah, 就是做朋友的意思嘛. Freundschaft oder Freundschaften schließen, das heißt, im Urlaub habe ich viele Freundschaften geschlossen. 过去分子, geschlossen, ich habe viele Freundschaften geschlossen. Aha, oder ich habe viele Freundschaften mit Einheimischen, 就是当地人, mit Einheimischen geschlossen. Gut, kann man noch mehr sagen? Natürlich. Was denn noch? Wir sind Freunde geworden. Ah, werden. Freunde werden. 就是变成好朋友的意思嘛. Wir sind Freunde geworden. Richtig. Gibt es ein Verb vielleicht? Sich. Sich. Aha. Sich anfreunden. Ah, sich anfreunden mit jemandem. Das heißt, ich habe mich mit vielen Menschen angefreundet. Das ist ein Fanshan-Dongsmal. Sich anfreunden. Ein anfreunden, das ist ein Fanny-Dongsmal. Ich freunde mich mit einer Person an. Das ist sich anfreunden. Das ist ein Miesen. Freunde finden, Freundschaft schließen, Freunde werden, sich anfreunden. Das ist zur Pongyo oder Ise. Make friends. Und? Und dann als Resultat? Ah. Befreundet sein. Zur Pongyo oder Diego. Das ist. Dann Pongyo, befreundet sein. Ah, mit. Also, das heißt, im Urlaub habe ich mich mit vielen Menschen angefreundet und heute sind wir befreundet. Also, nicht ich habe im Urlaub viele Freunde gemacht. Das ist 大错特错, das ist 英文, das ist 中文的影响, 受到影响. Freunde finden. Freundschaft schließen, Freunde werden, sich anfreunden mit und 结果呢, befreundet sein mit. 就是这么简单的。